السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Die Übersetzung dieser Verse lauten: Rufe auf zum Weg deines Herrn mit Weisheit und schöner Ermahnung und streite mit ihnen auf die beste Art. Wahrlich, dein Herr weiß am besten, wer von seinem Weg abgeirrt ist, und er kennt am besten jene, die rechtgeleitet sind. Im Heiligen Koran hat Allah, der Erhabene, in diesem Vers und ebenso in vielen anderen Versen, in denen er zur Verkündung, also zum Tabligh auffordert, auch die Aufforderung gegeben, die Verkündigung in bester Weise vorzunehmen und mit guter Ermahnung zu arbeiten, damit sie auf andere wirkt und auch Nutzen bringt. Diejenigen, die danach handeln, erleben, dass ihre Verkündigung, also ihr Tabligh, stets Früchte trägt und Wirkung zeigt. Durch die Gnade Allahs erlangen sie in hohem Maße Erfolg. Daher sollte man diesen Grundsatz immer vor Augen behalten. Heutzutage ist aufgrund der sozialen Medien, glauben viele Menschen, dass Tabligh sehr einfach ist. Wer Begeisterung dafür hat, versucht diese Aufgabe mit großem Eifer zu erfüllen. Manche gehen auch an öffentlichen Orten, wo dies in manchen Ländern erlaubt ist. In Pakistan zum Beispiel ist es nicht erlaubt. Dort ist es generell nicht erlaubt, Tabligh zu machen. Und diejenigen, die dort leben, den Wunsch haben, Tabligh zu machen, das ist grundsätzlich eine gute Sache. Doch auch für das Tabligh gibt es bestimmte Voraussetzungen und Regeln, die man stets beachten sollte. Andernfalls kann es auch eine gegenteilige Wirkung haben, wie Allah auch in diesem Vers erklärt hat. Deshalb sollte man dies verstehen und erst dann Tabligh machen. Denn manche Menschen bewirken durch ihre Art des Tabligh einen negativen Einfluss auf andere. Anstatt eine positive Wirkung zu erzielen, entsteht das Gegenteil. Und manchmal erhalten dann Externe auch dadurch Anlass, Einwände gegen die Jamaat und ihre Lehre zu erheben. Einwände, die fern von den Tatsachen sind. Weiterhin gibt es Menschen, die neu in dieses Feld eintreten und meinen, sie verfügten über starke Argumente. Wenn diese Argumente dann fehlen und sie die Gegner nicht überzeugen oder keine stichhaltigen Beweise vorbringen können, geraten sie in Enttäuschung, obwohl es keinen Grund für Enttäuschung gibt. Durch die Gnade Allahs verfügen wir über Beweise. Es ist eine andere Sache, wenn jemand selbst kein ausreichendes Verständnis besitzt oder nicht in der Lage ist, diese darzulegen.
Die Ahmadiyya Muslim Jamaat bringt ihre Argumente durch die Gnade Allahs stets mit Weisheit und Beweisen vor und gemäß jener Lehre, die Allah der Erhabene dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Koran gegeben hat und nach der der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam selbst gehandelt hat. Daher muss man sich stets vor Augen halten, dass unsere Verkündigung in bester Weise erfolgen soll. Der verheißene Messias a.s. gab hierzu einmal eine sehr wichtige Anleitung. Er sagte, ich wurde gefragt, was getan werden solle, um die Lehren des Islam in Amerika und Europa zu verbreiten. Ob es angemessen sei, dass einige englischsprachige Muslime nach Europa und Amerika reisen und durch Predigten und öffentlichen Aufrufen den Menschen die Ziele des Islam darlegen. Da sie die Sprache beherrschen, sollen sie Tabligh machen. Der verheißene Messias sagte weiter, dass er diese Frage in der Regel niemals einfach mit einem Ja beantworten würde. Dies ist eine sehr wichtige Aussage, denn wie er erklärte, allein die Beherrschung der englischen Sprachen oder irgendeiner anderen Sprache bedeutet noch nicht, dass man über Wissen der Religion verfügt. Dazu gehören viele weitere Voraussetzungen. Es ist notwendig, Wissen zu vertiefen, wie bereits zuvor erwähnt. Auch hier verkünden Menschen an verschiedenen Orten, sind jedoch nicht in der Lage, die Fragen der Gegner vollständig und mit umfassendem Wissen zu beantworten. Dasselbe gilt auch für die sozialen Medien, wie bereits erwähnt. Daher sollte jeder Da'ilallah, also ein Rufer zu Allah, und jeder, der den Wunsch zu Tabligh hat, zunächst sein Wissen erweitern. Man sollte die Einwände sammeln. In der Regel sind die Antworten darauf in der Literatur der Jamaat vorhanden. Falls nicht, sollte man Kontakt zu den bestehenden Tabligh-Team im jeweiligen Land aufnehmen, von ihnen profitieren und die Hilfe der wissenden Mitglieder dieses Teams in Anspruch nehmen. Der verheißene Messias sagte, dass er niemals einfach mit Ja zustimmen würde. Er erklärte weiter, ich halte es keineswegs für angemessen, dass Menschen, die nicht vollständig mit der islamischen Lehre vertraut sind, die von ihren erhabenen Vorzügen völlig unwissend sind, die auf die zeitgenössischen Einwände keine vollständigen Antwort geben können und die nicht durch den Heiligen Geist belehrt sind, als unsere Vertreter entsandt werden. Dies ist ebenfalls eine sehr wesentliche Sache. Ein Muballigh, ein Verkünder, muss durch den Heiligen Geist belehrt sein und eine lebendige Beziehung zu Allah, dem Erhabenen, besitzen. Der verheißene Messias sagte weiter, dass solche Menschen nicht als unsere Bevollmächtigten auftreten können. Vielmehr müssen meine Missionare eine besondere Bindung zu Allah haben, damit Allah ihnen seine Unterstützung gewährt. Er sagt, meiner Meinung nach meiner Ansicht nach der Schaden einer solchen Vorgehensweise dem Nutzen näher und schneller eintretend ist, außer wenn Allah es will. Das bedeutet, dass der Nutzen gering und der Schaden größer ist. Auch wenn es in manchen Fällen vereinzelt Erfolge geben kann, allgemein jedoch überwiegt der negative Einfluss. Daher sollte ein Missionar, Muballigh und ein Da'ilallah diese Tatsache stets vor Augen behalten. Die Verkündigung, also das Tabligh, bringt viele Voraussetzungen mit sich, die erfüllt werden müssen. Nur wenn dies der Fall ist, kann auch das Tabligh in der richtigen Weise durchgeführt werden. Was das Tabligh betrifft, so sollten wir nun als erstes daran erinnern, dass der Islam die einzige Religion ist und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der einzige Prophet ist, der die Botschaft Allahs für die gesamte Welt gebracht hat. Allah der Erhabene hat ihn als Frohbotschafter und als Warner für alle Menschen, für die ganze Welt und für alle Völker entsandt. Dennoch zeigt ein Blick auf die Geschichte bis heute, dass die Gesamtzahl der Muslime auch heute noch weniger als 1/4 der Weltbevölkerung ausmacht.
Was ist der Grund dafür? Der Grund liegt darin, dass das Tabligh nicht mit Weisheit durchgeführt wurde und die Botschaft nicht in der richtigen Weise übermittelt worden ist. Manche Muslime meinen, man könne die Botschaft des Islam durch den Dschihad verbreiten, obwohl die Erlaubnis zum Kampf nur dann gegeben ist, wenn der Feind angreift. Als den Muslimen erlaubt wurde, den Dschihad zu führen und zum Schwert zu greifen, geschah dies nur zu dem Zeitpunkt, als die Ungläubigen bzw. Nichtmuslime den Islam angegriffen hatten und ihn auslöschen wollten. Damals sagte Allah im Heiligen Koran in der Surah Al-Hajj: "Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." Das bedeutet, Erlaubnis zum Kampf ist jenen gegeben, die bekämpft werden, weil ihnen Unrecht zugefügt wurde. Und Allah hat wahrlich die Macht, ihnen zu helfen. Das ist eine sehr bedeutende Aussage. Die Geschichte ist Zeuge dafür, dass Allah, der Erhabene, ihnen tatsächlich geholfen hat. Allah erlaubte den Kampf also nur deshalb, weil Unrecht geschah. Doch die heutige Zeit ist keine Zeit für einen solchen Dschihad. Es werden keine Kriege im Namen der Religion geführt. Selbst wenn Muslime unter verschiedenen Vorwänden unterdrückt werden, wird dabei nicht der Name der Religion genannt. Sowohl Allah der Erhabene als auch der heilige Prophet sallam, haben den Dschihad des heiligen Koran als Dschihad Akbar, also den größten Dschihad, bezeichnet. Dies ist der allgemeine Zustand der Muslime, weshalb die Zahl der Muslime bis heute weniger als 1/4 der Weltbevölkerung ausmacht. Wir müssen dies stets vor Augen behalten und unsere Verantwortung erkennen. Denn wir haben dem verheißenen Messias a.s. das Treuegelübde geleistet und einen Treueeid abgelegt. Wir sind verpflichtet, eine Beziehung zu Allah, dem Erhabenen, aufzubauen, seine Lehre zu erlernen, danach zu handeln und diese Botschaft auch der Welt zu übermitteln. Manche Menschen handeln mit guter Absicht, wie bereits erwähnt, doch ihnen fehlt entweder das notwendige Wissen oder der erforderliche Maßstab der Gottesnähe, den ein Da'ilallah, also ein Rufer zu Allah, besitzen sollte. Infolgedessen geraten sie in Enttäuschung. Dies sollte man stets bedenken. Der heilige Prophet sallam, hat ebenfalls Anweisungen für die Verkündigung, also das Tabligh, gegeben und bestimmte Richtlinien formuliert. In den Überlieferungen finden sich zahlreiche Ahadith. Eine Überlieferung von Ibn Abbas besagt, dass uns befohlen wurde, mit den Menschen entsprechend ihrem Verstand zu sprechen. Das bedeutet, je nach geistigem Niveau, Wissen, Charakter und religiösem Hintergrund eines Menschen sollte man mit ihm auch sprechen. Wenn man zum Beispiel Muslimen die Erscheinung des verheißenen Messias erklären möchte, sollte man ihnen dies anhand der Koran, der Ahadith und der Schriften ihrer eigenen Gelehrten darlegen. Der Heilige Prophet sagt auch jenen, die Tabligh machen, dies ist ein Teil eines längeren Hadiths, dass sie sich vor dem Fluch eines Unterdrückten hüten sollen. Das ist für die Verkünder, also die Tabligh machen, von großer Bedeutung. Ihre Moral sollte stets vorbildlich sein. Und ihr Umgang mit den Rechten der Mitmenschen sollte so hoch sein, dass sie niemals den Fluch eines Unterdrückten auf sich ziehen, sondern vielmehr dessen Gebete erlangen. Wenn jemand die Gebete der Unterdrückten erhält, legt Allah Segen in seine Arbeit. Denn zwischen dem Gebet eines Unterdrückten und Allah gibt es keinen Schleier. Dies sollte man immer vor Augen behalten. In Bezug auf den Vers, den ich eben vorgelesen habe, erläutert der verheißene Messias an einer Stelle die Worte Mau'izatul Hasana, also gute Ermahnung, und sagt: Gott hat es uns zur Pflicht gemacht, falsche Anschuldigungen mit Weisheit und guter Ermahnung zurückzuweisen. Und Gott weiß, dass wir bei der Antwort niemals Milde und Sanftmut aufgegeben haben.
Vielmehr haben wir stets Milde angewandt. Der verheißene Messias beschreibt seinen eigenen Zustand und sagt, ich antworte mit Milde und Sanftheit. Dies ist stets mein Grundsatz. Und Allah ist darüber Zeuge. Ich habe immer mit sanften Worten und freundlichen Worten verwendet. Dies ist also die Methode, die wir auch annehmen sollten. Wenn Menschen beim Tabligh beginnen, die Sprache der Gegner zu übernehmen und aus Zorn heraus harte Worte zu gebrauchen, sollten sie sich daran erinnern, dass unsere Verkündigung, also unser Tabligh, stets innerhalb der Grenzen der Moral bleiben muss. Gegner verwenden eine falsche Sprache, weil sie keine Argumente besitzen. Wenn jedoch auch wir anfangen, eine falsche Sprache zu nutzen, bedeutet dies, dass auch wir keine Argumente besitzen. Manche behaupten, dass der verheißene Messias ﷺ auch Härte angewandt hat. Die erste Sache ist die ich erwähnt habe. Und zwar, dass er keine Strenge anwandte. Und dort, wo er Strenge anwandte, erklärte er selbst den Grund dafür. Er sagte sinngemäß, außer in jenen Fällen, in denen wir aufgrund extrem beleidigender und aufführerischer Schriften der Gegner eine gewisse, wohlüberlegte Strenge angewandt haben, um das wilde Aufbrausen zu dämpfen und Schaden abzuwenden. Auch hier war die Absicht edel. Diese Strenge entsprang weder persönlicher Erregung noch Zorn, sondern war eine strategische Anwendung des Korangebots Jadilhum billati ahsan, also und streitet mit ihnen auf die beste Weise. Es ging darum, eine Lehre zu erteilen und die aufgebrachten Gemüter zu beruhigen, damit Muslime keinen der falschen Schritte unternehmen und es nicht zu einer Gewalt kommt. Und es auch nicht zu einem Streit kommt. Der Vers sagt weiter, diese Strenge wurde nur dann angewandt, als die Gegner in Beleidigung, Verachtung und üble Sprache gegenüber dem Islam und dem heiligen Propheten äußerste Grenzen überschritten hatten, sodass beinahe eine Störung der öffentlichen Ordnung entstanden wäre. Denn das heißt, als sie die Grenzen überschritten hatten, der verheißene Messias sagt, dass sie solch üble Beleidigungen und Worte für unseren Meister, dem heiligen Propheten zusammen verwendet haben, sodass auch eine Störung der Öffentlichkeit entstanden könnte. Deshalb haben wir diese Weisheit tragen. Der verheißene Messias hat in seinen verschiedenen Büchern die Jamaat ausdrücklich davon abgehalten, harte Worte zu benutzen und erklärt, dass selbst diese Sprache nur aus zwingenden Gründen gewählt hat. Er betonte, dass seine Anhänger aber stets Milde zeigen und keine beleidigende oder vulgäre Sprache verwenden sollten. Selbst in seiner Strenge griff er nicht zu Beschimpfungen, sondern argumentierte sachlich und historisch. Bei der Erklärung dieses Vers sagte er weiter, für uns gilt der Befehl des Heiligen Koran, Wala tujadilu al-Kitabi illa billati ahsan. Das ist ein Vers aus Surah Al-Kabut. Das bedeutet, und streitet dich mit den Leuten der Schrift, außer auf die beste Weise. An einer anderen Stelle sagt der verheißene Messias, ein weiteres Gebot Allah ist Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mauizatil hasanati wa jadilhum billati hiya ahsan. Das bedeutet, rufe auf zum Weg deines Herrn mit Weisheit und guter Ermahnung und streite mit ihnen auf die beste Weise. Das bedeutet, dass man mit einer solchen Methode arbeiten sollte, die auch Nutzen bringt. Und dieses Prinzip gilt für jeden, der Tabligh macht. Aus jeder Religion, ob er Jude ist, Christ, Hindu oder mit jenen Muslimen spricht, die den verheißenen Messias nicht akzeptieren. Er erklärte weiter, dass Methoden, die staatliche Unterstützung oder selbstprovozierendes Verhalten falsch seien und niemals dem eigentlichen Ziel dienen. Solche Vorgehensweisen sind weltliche Konfliktmethoden, die von wahren Muslimen nicht gebilligt werden, da sie keine positiven Ergebnisse für die Führung der Menschheit hervorbringen.
jene nutzen, die für die Menschheit gedacht sind. Also Muslim erläutert in seiner Exegese Tafsir Kabir den Vers Rufe auf zum Weg, denn er ist mit Weisheit. Er erklärte dabei, dass mit Hikmat, also Weisheit, laut sprachlicher Bedeutung auch Geduld, also auch Wissen gemeint ist, was mit Milde und vernünftiges Vorgehen umfasst. Denn Allah sagt, wer dies nicht beachtet, wird schnell wütend und kann nicht andere überzeugen. Ein weiterer Bedeutungsaspekt von Hikmat ist auch Prophetentum, was bedeutet, dass man die Menschen mit Hilfe des göttlichen Wortes zur Religion einladen soll. Man soll also die Beweise aus dem Koran vorlegen und keine erfundenen Argumente präsentieren. Er sagte bedauernd, dass die Muslime, hätten sie dieses Prinzip verstanden, so hätten sie das Judentum und Christentum überwunden. Unsere eigentliche Waffe ist der heilige Koran, über den Allah Ta'ala sagt, Majaitum bihi, und kämpfe mit ihnen gegen sie. Das heißt, kämpfe mit dem Koran, mit dem Schwert, mit seinen Argumenten. Doch obwohl Muslime über Reichtum, Länder und Ressourcen heute verfügen, dann haben sie eine Sache nicht, und zwar jedes Schwert, wozu Allah aufgerufen hat, mit diesem Schwert loszuziehen, also mit den Lehren des Heiligen Koran und den Argumenten des Koran. Sie verfügen über viele Ressourcen und Reichtümer, die muslimischen Länder. 54 Länder sind muslimisch. Haben sie den geistigen Dschihad mit der Lehre des Islam aber nicht so geführt, wie sie es hätten tun sollen. Er erklärte weiter, dass das Weisheit, also Hikmat, bedeutet auch von Unwissenheit, also Unwissenheit zu beseitigen. Daraus entsteht, dass man mit einer solchen Art sprechen soll, dass der andere versteht und seine Missverständnisse auch ausgeräumt werden. Und auch gemäß dem Verstand des Gegenübers. Aus diesem Grund heißt in einem Hadith, Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an nukallimun nasa ala qadri uqulihim. Das bedeutet, uns wurde befohlen, durch den heiligen Propheten sallam, mit den Menschen entsprechend ihrem Verstand zu sprechen. Das Hadith habe ich bereits vorher schon erwähnt. Manche Redner verwenden komplizierte Begriffe, um Eindruck zu machen. Vielleicht erzeugt dies Ehrfurcht über Unwissende. Doch Nutzen entsteht daraus kaum. Hier ist es genauso. Wenn man extern oder wenn man mit Gelehrten spricht, dann verwenden sie auch solche Sprache. Wenn wir dasselbe tun, dann ob sie daraus Nutzen ziehen oder nicht, wer weiß. Aber der allgemeine Zuhörer wird das nicht verstehen. Sie verbleiben also nur in Worten und Begriffen. Wenn man jedoch in einfacher Sprache spricht, können viele Zuhörer die Wahrheit besser verstehen. Und statt mit schweren Begriffen auf sie zu achten, werden sie dann mehr Fokus und Aufmerksamkeit ihren Worten legen. Dann sagt er weiter, dass Weisheit auch bedeutet, die Wahrheit zu sagen. Daraus entsteht dann die Bedeutung, dass man etwas sagen soll, das gemäß der Wahrheit und Richtigkeit ist. Manche übertreiben in der Verkündigung, indem sie falsche Aussagen treffen oder auch Übertreibungen fortführen, obwohl im Tabligh keineswegs Übertreibungen notwendig sind. Man soll sich die Lehren des Koran, die Ahadith und die Schriften des verheißenen Messias vor Augen halten und dann Tabligh machen und die Angelegenheit Allah überlassen. Man darf nicht aus den falschen Dingen hervorbringen. Das, was du gegenüber dem Gegner sagst, soll auch recht sein. Hütet euch davor, während ihr andere recht leiten wollt, selbst irre zu gehen, so wie Allah sagt, La yazurukum man zalla ila hadaytum. Euch wird der nicht schaden, der irre geht, wenn ihr recht geleitet seid. Also wenn ihr auf der Rechtleitung bleibt, braucht ihr euch nicht darum zu sorgen, ob ein anderer in die Irre geht oder nicht. Hütet euch selbst.
Das bedeutet also, tut nichts Sündhaftes oder Falsches in dem Gedanken, ihr würdet dadurch einen anderen Recht leiten. Wenn eure eigene Rechtleitung und die Rechtleitung eines anderen miteinander in Konflikt geraten, dann sorgt zuerst für eure eigene Rechtleitung und überlasst die Rechtleitung des anderen auf Allah. Denn Allah gefällt es nicht, dass ein Gläubiger zum Ungläubigen wird, damit ein Ungläubiger gläubig wird. Er möchte vielmehr alle Recht leiten. Weiter erklärt er bei der Auslegung des Wortes Hikmat, also Weisheit anhand der Wörterbücher, dass unter anderem dem Anlass und der Situation angemessene Rede verstanden wird. In diesem Sinne bedeutet der Vers, dass man beim Tabligh zur rechten Zeit die richtigen Worte wählen soll. Wenn bestimmte Argumente den Gegner aufstacheln oder zornig machen könnten und die Gefahr besteht, dass er eure Worte dann nicht mehr anhört, so ist es nicht angebracht, ihn unnötig zu provozieren. Stattdessen solltet ihr ihm andere Argumente vortragen, die er im ruhigen Zustand anhören kann. Mit anderen Worten, lernt zuerst das Temperament eures Gegenüber kennen. Wenn ihr jemanden ohne Grund aufbringt, wird eine solches Tabligh keinen Nutzen bringen. Nur um die eigene Größe zu zeigen oder bloß zu verkünden, dass wir Recht haben, dass der verheißene Messias wahrhaftig ist, der Islam wahr ist und der heilige Prophet zweifellos ein Prophet für die ganze Welt ist. Wenn all dies ohne Beweise geschieht, erzeugt es lediglich Aufregung. Sprecht also mit Weisheit, damit die Menschen diese Dinge auch verstehen können. Dies ist die Besonderheit. Allah hat in wenigen Worten alle Grundsätze des Tabligh zusammengefasst. Und dies ist der Weg, auf dem wir die Tabligh machen. Wenn wir danach handeln, dann wird Allah Ta'ala auch inshallah Erfolg gewähren. Al-Mau'izatul Hasana. Also das ist die Rede, die die Herzen weich macht und tief auf sie einwirkt. Durch diese Ermahnung wird den Muslimen nahegelegt, nicht allein mit trockenen Argumenten zu arbeiten. Heute ist es die Aufgabe der Ahmadi Muslim Jamaat, diese Botschaft des Islam der Welt zu überbringen. Jeder, mit dem man als Gegner oder Gesprächspartner spricht, soll wissen, dass die Religion nicht nur aus trockenen Beweisen besteht, sondern auch aus verschiedenen Formen der Ermahnung, nach denen man handeln muss. Weiterhin wurde gesagt, dass man auch gefühlsansprechend sprechen soll. Jedoch stets mit Weisheit und unter Einbeziehung von Mau'izatul Hasana, also der schönen Ermahnung. Durch das Wort Hasana wird klargestellt, dass keine falsche, blinde Eifersucht geweckt werden darf, so wie es heute unwissende Gelehrte tun, die Menschen grundlos aufwiegeln. Mit den Worten Jadilum billati ahsan, also streitet mit ihnen auf die beste Weise, wird erklärt, dass man beim Argumentieren stets beachten soll, unter allen Beweisen den stärksten und den besten als Grundlage zu nehmen und die übrigen Beweise diesem unterzuordnen. Denn wenn ein unterstützender Beweis widerlegt wird, schwächt dies den Hauptbeweis nicht. Ist jedoch der zentrale Beweis schwach, nützen selbst starke Nebenargumente nichts. Dann sagt Allah, der Erhabene: Wahrlich, dein Herr weiß am besten, wer von seinem Weg abgeirrt ist, und er kennt auch die Rechtgeleiteten. Damit wird erklärt, dass verkündet weiterhin auf eine gute Weise. Doch wenn die Menschen es nicht annehmen, sollt ihr daraus nicht den Schluss ziehen, dass ihr nicht Tabligh machen könnt. Es ist möglich, dass euer Tabligh darin kein Mangel liegt, sondern dass das Herz des Zuhörers aufgrund seiner Sünden so verrostet ist, dass Allah ihm das Tor der Rechtleitung nicht öffnet. Kurz gesagt, man soll sich bei dem Tabligh widmen. Das ist unsere Aufgabe. Das Ergebnis hervorzubringen und Wirkung zu erzeugen, ist die Aufgabe Allahs. Der verheißene Messias ﷺ sagt, dass viele Menschen sich als Mullahs und Gelehrte bezeichnen, auf die Kanzeln steigen und umherziehen, um zu predigen, wobei sie sich selbst als Stellvertreter der Gesandten und Erben der Propheten darstellen. Sie sagen, hütet euch vor Hochmut, Stolz und Unmoral. Doch ihre eigenen Taten und Handlungen zeigen, wie viel Einfluss ihre Worte auf die Herzen haben. Betrachtet,
wie sehr ihre Predigten auf die Herzen rechtschaffener Menschen wirken. Wenn also die Predigten solcher Mullahs keinen Eindruck auf eure Herzen machen, dann betrachtet euren eigenen Zustand. Wenn auch ihr nur solche Worte äußert, welchen Einfluss werden denn eure Worte haben? Daraus sollt ihr erkennen, wenn ihr verkünden, also Tabligh machen wollt, müsst ihr zuerst eure eigenen Taten verbessern und eine Beziehung zu Gott aufbauen. Nur dann wird euer Tabligh richtig, erfolgreich und auch wirksam sein. Er sagte weiter, wenn solche Menschen auch praktische Kraft besäßen und selbst danach handeln würden, bevor sie sprechen, dann wäre der Vers im Koran, Lima taquluna ma la tafalun, gar nicht notwendig. Das bedeutet, warum sagt ihr, was ihr nicht tut? Dieser Vers zeigt, dass es Menschen gab und gibt und geben wird, die predigen, aber selbst nicht danach handeln. Dies ist ein Beweis dafür, dass solche Prediger zwar mit ihren Argumenten manchmal überzeugen, die Menschen jedoch zurückschrecken, wenn sie ihre Taten sehen. Wenn ihr jedoch Tabligh machen wollt, dann bringt Wort und Tat im Einklang. Nur dann wird euer Tabligh auch erfolgreich sein und Segen tragen. Weiter sagt er, merkt euch meine Worte gut. Wenn die Rede eines Menschen nicht aus einem aufrichtigen Herzen kommt und ihr keine praktische Kraft zugrunde liegt, dann bleibt sie wirkungslos. Daraus erkennt man die große Wahrhaftigkeit unseres edlen Propheten sallam. Denn die Erfolge und die tiefe Wirkung auf die Herzen, die ihm zuteil wurden, haben in der Geschichte der Menschheit ihresgleichen nicht. Dies geschah nur deshalb, weil bei ihm Wort und Tat vollkommen übereinstimmten. Wenn wir also die Aufgabe des Tabligh erfüllen möchten und die Botschaft übermitteln möchten, müssen wir diesen Weg einschlagen. Wir müssen der Lehre des heiligen Propheten zusammen folgen und eine besondere Beziehung zu Allah, dem Erhabenen, aufbauen. In Bezug auf den Vers, Lima taquluna ma la tafalun, also warum sagt ihr, was ihr nicht tut, sagt der Vers des Messias an einer anderen Stelle. Ein Gläubiger sollte keine Doppelmoral annehmen. Haltet eure Worte und Taten stets in Ordnung und im Einklang. So wie die Gefährten in ihrem Leben Vorbilder waren, sollt auch ihr in ihren Fußstapfen wandeln und Beispiele von Wahrhaftigkeit und Treue zeigen. Nur dann wird auch euer Tabligh gesegnet sein. Allein der Gedanke, man könnte heute durch Medien automatisch erfolgreich Tabligh machen, reicht nicht aus, um echte Ergebnisse hervorzubringen. Dann erklärt er den Vers, Wajadilhum billati ahsan, also streitet mit ihnen auf die beste Weise. Denjenigen, den man ermahnen möchte, soll man mit Worten ermahnen. Dieselbe Aussage kann je nach Ausdrucksweise einen Menschen zum Feind oder zum Freund machen. Es sind dieselben Worte und dieselbe Botschaft, doch in harter Form vorgetragen, schaffen sie Feindschaft. In sanfter Form schaffen sie Freundschaft. Haltet euch daher an Jadilhum billati ahsan, also streitet mit ihnen auf die beste Weise. Die Art des Sprechens nennt Allah Weisheit. So sagt er, Yutil Hikmata man yasha, er verleiht Weisheit, wem er will. Schließlich sagt er, um den Islam zu schützen und die Wahrheit, seine Wahrheit zu zeigen, ist das Wichtigste, dass ihr selbst ein Vorbild wahrer Muslime werdet. Das ist der erste Schritt. Es ist keine große Sache, dass wir Tabligh gemacht haben, die Botschaft überbracht haben. Neben der Übermittlung der Botschaft müssen wir auch darauf achten, welche Veränderungen wir in uns selbst herbeigeführt haben. Es genügt nicht aus, nur die Botschaft zu übermitteln. Und man sollte sich nicht darauf etwas einbilden, Ahmadi geworden zu sein oder Tabligh zu machen und dass wir unter den Dainullah gehören. Vielmehr ist der erste Schritt, ein lebendiges Vorbild wahrer Muslime zu werden. Und der zweite Schritt, die Vorzüge und Vollkommenheiten dieser Lehre in der Welt zu verbreiten. Wenn ihr erst zu solchen Vorbildern geworden seid, dann verbreitet sie. Und ihr werdet sehen, welche Revolutionen dadurch entstehen. Revolutionen, die Reiche mit all ihrem Geld nicht hervorbringen konnten, werdet ihr hervorbringen.
Diejenigen, die nach wenigen Tagen des Tabligh sich die Gedanken machen, wieso kein Resultat kommt, beachten, man sollte, wenn man spricht, bedacht und in kurzen, sachlichen Worten reden. Zu viele Diskussionen bringen keinen wirklichen Nutzen. Manchmal genügt ein kurzer, treffender Satz, der direkt ins Ohr und ins Herz geht. Wenn sich später erneut eine Gelegenheit ergibt, kann man weiterreden. Tabligh ist eine Aufgabe, die Beständigkeit erfordert. Kurz gesagt, man sollte das wahre Wort nach und nach weitergeben, dabei nicht müde werden. Das ist unsere Aufgabe, nicht zu ermüden. Es ist nicht so, dass man an einem Tag einen Stand oder ein Informationsset aufstellt, Tabligh macht und dann die Arbeit endet. Nein, denn heutzutage halten viele Menschen die Liebe zu Gott und die Verbindung mit ihm für eine Art Verrücktheit. Der Vers des Messias sagte, dass man heute die Beziehung zu Gott als Wahnsinn betrachtet. Wenn die Gefährten in dieser Zeit wären, dann würden man sie für fanatisch erklären und sie selbst würden andere für Ungläubige halten. Durch ständiges Gerede über Belanglosigkeiten, vielfältige Nachlässigkeiten und weltliche Sorgen verhärtet sich das Herz und Worte zeigen ihre Wirkung nur sehr langsam. Heutzutage sind die Menschen viel stärker im Weltlichen versunken als je zuvor. Sie sind in der Welt versunken. Welchen Eindruck sollen Worte da hinterlassen? Daher sollte man nicht meinen, man müsse unbedingt diesen oder jenen Gelehrten mit ihm diskutieren oder diesen Kritiker überzeugen. Unser Ziel ist es, dass die Botschaft des wahren Islam die Welt erreicht und die Menschen davon überzeugt werden, dass in dieser Zeit der verheißene Messias a.s. erscheinen sollte und dass er erschienen ist. Dafür müssen wir uns bemühen. Anstatt sich in endlosen Debatten und langen Frage-Antwort-Runden zu verlieren, sollten wir durch das Tabligh überlegen, wie wir möglichst viele Menschen erreichen und zur Besserung führen können. Auch die Gefährten des Heiligen Koran, des Heiligen Propheten handelten so. Sie machten Tabligh. Doch da die Menschen heute in weltlichen Sorgen versunken sind und schwer zu erreichen sind, muss man sie mit großer Weisheit ansprechen. Wenn unsere praktischen Vorbilder genau das widerspiegeln, worüber wir sprechen, wird sich die Aufmerksamkeit der Menschen ganz von selbst auf uns richten. Der verheißene Messias schildert ein eigenes Erlebnis. Ein Verwaltungsbeamter pflegte mit ihm zu diskutieren. Er ermahnte ihn regelmäßig, doch dieser machte sich über ihn lustig. Schließlich sagte er zu ihm, ich werde dich nicht in Ruhe lassen, ich werde dich weiterhin belehren und ermahnen. Offenbar erkannte der verheißene Messias in ihm eine gute Anlage. So fuhr er fort, bis schließlich der Zeitpunkt kam, an dem dieser Mann in Tränen ausbrach, laut weinte und um Vergebung bat. Derjenige, der ihn zuvor verspottet hatte, begann nun selbst zu weinen. Daraus folgt, dass jemand, der äußerlich verdorben erscheint, in Wirklichkeit aber rechtschaffen sein kann. Wenn man beharrlich mit Weisheit und entsprechend seinem Verständnis mit ihm spricht, begreift er es schließlich. Er sagte, merkt euch, dass es für jedes Schloss einen Schlüssel gibt. Auch für jedes Herz gibt es einen passenden Schlüssel. Und dieser ist die richtige Art der Ansprache. Man muss in angemessener Weise sprechen. So wie es bei Medikamenten ist. Das ein Medikament hilft diesem Menschen, ein anderes jenem. So kann auch eine bestimmte Ausdrucksweise für eine bestimmte Person hilfreich sein. Man darf nicht mit allen Menschen auf die gleiche Weise sprechen. Der Tabligh macht, sollte nicht durch Beleidigungen sich entmutigen lassen, sondern seine Aufgabe erfüllen und nicht ermüden. Die Reichen haben oft ein sehr empfindliches Wesen und sie sind stark von der Welt abgelenkt. Sie können viele Dinge nicht ertragen oder anhören. Ihnen sollte man zu passender Gelegenheit und in geeigneter Form mit größter Sanftheit Rat erteilen. Jede gesellschaftliche Schicht braucht Ermahnung, sowohl die Reichen als auch die Armen. Hinsichtlich der Verkündungen, also des Tabligh unter den Reichen, erklärte er, dass sie zur rechten Zeit und entsprechend der Situation mit einem Wort der Ermahnung ansprechen soll. In diesem Zusammenhang führt er das Beispiel von Ibn Arabi, der schreibt, warum Allah dem Propheten Moses gebot, mit dem Pharao mit Sanftmut zu begegnen. Der Grund war, dass Allah wusste, dass ihm letztendlich der Glaube zuteil werden würde. Tatsächlich sprach der Pharao im Moment des Ertrinkens das Wort Amantu, also ich glaube. Kurz bevor er ertrank und sterben sollte, sagte er Amantu, ich glaube. Also Muslim erläutert in Bezug auf das Tabligh das Beispiel des Propheten Josef, also Yusuf a.s. Als Yusuf ins Gefängnis geworfen wurde, befanden sich dort zwei weitere Gefangene.
Er schrieb, dass also Yusuf eine bemerkenswerte Weisheit an den Tag legte, um ihre Aufmerksamkeit zu gewinnen. Da er befürchtete, dass sie sich vor einer Predigt fürchten könnten, beruhigte er sie zunächst, indem er sagte, dass er nicht viel Zeit in Anspruch nehmen werde und noch vor dem Essen fertig sei. Dies tat er, damit sie nicht unruhig würden und aufmerksam zuhören konnten. Es wird deutlich, dass Josef sonst kaum Gelegenheit zur Tabligh hatte. Er nutzte ihre Frage nach der Traumdeutung geschickt und verstand, dass sie ihm zuhören würden, solange ihre Bedürfnisse noch nicht erfüllt waren. Weiter nannte er das Beispiel des heiligen Propheten sallam. Also das erste war das Beispiel von Yusuf sallam. Das nächste Beispiel ist des heiligen Propheten sallam. Zu Beginn seiner Mission. Als er die Bewohner zu Beginn seiner Mission von Mekka einladen wollte, wichen sie ihm aus und wollten seine Botschaft nicht hören. Schließlich veranstaltete er eine Einladung, also ein Essen. Als er während des Essens sprechen wollte, standen sie auf und gingen. Daraufhin lud er sie erneut ein, informierte sie jedoch diesmal über seinen Anspruch, bevor das Essen serviert wurde. Da sie auf das Essen warteten, waren sie gezwungen zu sitzen und ihm zuzuhören. In diesem Vers lässt sich auch die Methode der Predigt der Propheten erkennen. Man sollte bei Ermahnung und Predigt stets darauf achten, dass man die Wahrheit sagt, ohne den anderen zu belasten oder zu überfordern. Das ist ein Grundprinzip, das genannt wurde. Die Aussage soll richtig sein, aber so vorgetragen werden, dass sie dem Gegenüber nicht schwerfällt. Deshalb muss man mit Weisheit sprechen und dies stets vor Augen halten. Zu einer Zeit, als noch nicht einmal die Annahme des Islam in Europa zu denken war, ließ der verheißene Messias seine Schriften ins Englische übersetzen und in Europa verbreiten. Als Allah ihm eine Gemeinde schenkte, wies er sie darauf hin, dass der Dschihad ein untrennbarer Bestandteil des Islam ist und niemals aufgegeben werden darf. So wie das Gebet, das Fasten, das Hajj und die Zakat zeitlose Pflichten sind, so ist auch der Dschihad eine Pflicht, die zu jeder Zeit gilt. Doch wie sieht der Dschihad in dieser Zeit aus? Uns wird vorgeworfen, wir würden keinen Dschihad durchführen. Wir würden den Dschihad ablehnen. Das ist falsch, wir führen den Dschihad, doch die Methode hat sich geändert. Die Muslime werfen uns vor, den Dschihad zu leugnen. Obwohl das, was wir tun, genau dieser Dschihad ist. Wir verbreiten durch Tabligh die Botschaft, verkünden den Islam und Ahmadiyyat in der Welt und machen die Menschen mit der wahren Lehre des Islam vertraut. Unsere Missionen bestehen in Afrika, Europa, Südamerika, Nordamerika, Australien, auf allen Inseln. All dies ist der Dschihad, den wir vollziehen. Zu behaupten, wir glauben nicht an den Dschihad, ist falsch. Wie bereits gesagt, hat sich lediglich die Art des Dschihad verändert. Der verheißene Messias sagte, dass euer Dschihad nun der Dschihad der Feder ist. Die Spitzen eurer Stifte sind die Spitzen der Schwerter. Führt also den Dschihad mit der Feder. Dies ist die Zeit für die Verbreitung der Religion. Und dafür ist dieser Dschihad notwendig. Diese Wahrheit sollte man stets vor Augen halten und die Menschen aufklären, dass es sinnlos ist, mit uns darüber zu streiten, ob der verheißene Messias erscheinen sollte oder nicht oder wie er erscheinen musste. Wir müssen klar darlegen, was der Koran und die Hadithe lehren. Einerseits glauben sie an das Erscheinen des Messias und des Mahdis, andererseits leugnen sie es. Wenn wir uns in Wortstreitigkeiten oder Streitereien verstricken, bringt das keinen Nutzen. Unser eigentliches Ziel ist es, den Islam in der Welt zur Geltung zu bringen, denn der heilige Prophet wurde für die gesamte Menschheit gesandt.
Heute sehen wir zahlenmäßig weniger als ein Viertel der Weltbevölkerung. Solange wir die Welt nicht unter dem Banner des Islam geführt haben, können wir nicht behaupten, unsere Aufgabe erfüllt zu haben. Dies ist heute unsere Form des Dschihad. Und nur so wird unser Dschihad auch erfolgreich sein. Denn der gewaltsame Dschihad, den manche verfolgen, bringt keine Ergebnisse. Er führt zu keinem Nutzen. Dies ist also der Dschihad, den jeder Ahmadi ausführen muss, wie es der verheißene Messias erklärt hat. Nicht der Dschihad mit dem Schwert, der den Muslimen überall nur Demütigung eingebracht hat, sondern der Dschihad mit Vernunft, Weisheit und den Mitteln des Tabligh. Und all das, was ich eben gesagt habe. Nutzt die Mittel des Tabligh mit Weisheit und baut eine starke Beziehung zu Allah auf. Auch die Murabbiyan sollten die Mitglieder der Gemeinde erziehen und ausbilden, um eine solche Armee vorzubereiten, die diesen Dschihad ausführt. So den Murabbiyan sage ich ausdrücklich, dass auf ihnen eine sehr große Verantwortung lastet. Ihre Aufgabe ist es nicht nur, die Gemeinde zu erziehen, also Tarbiyat-Arbeit zu leisten, sondern auch die Mitglieder zugleich mit Allah zu verbinden. Wo sie dies tun, sollen sie zugleich ihr Wissen mehren, um sie für den Dschihad vorzubereiten. Erst dann erfüllen sie ihr Gelübde. Also Muslim hat den Murabbiyan mehrfach darüber belehrt, wie Tabligh durchgeführt werden soll und wie ein Murabbi sein muss. Er hat diese Ratschläge an mehreren Gelegenheiten angegeben, sind sehr ausführlich. Wenn sich einmal die Gelegenheit ergibt, werde ich sie darlegen. Hier möchte ich jedoch eine kurze Zusammenfassung der wichtigsten Punkte geben. Erstens, ein Murabbi muss Tazkiya Nafs, also Selbstläuterung, in sich tragen. Er soll selbst danach streben, nach Selbstläuterung und diese Selbstläuterung auch innerhalb der Gemeinde fördern. Er sollte die Gewohnheit des Tahajjud-Gebet haben, zugleich die Gemeinde zu regelmäßigem Gottesdienst anhalten. Er sollte den Koran tiefgehend und studieren und auch die Gemeindemitglieder zum Studium anregen. Wenn man Dayane Lillah vorbereiten möchte, muss man selbst dem Gedenken Allahs besondere Aufmerksamkeit schenken und auch die Gemeindemitglieder dazu anleiten. Er betonte ebenfalls, dass eine eigene Bibliothek sehr wichtig ist, da sie die Liebe zum Lesen fördert. Zwar ist das Lesen von Büchern heute weniger verbreitet, doch auf der Webseite Al-Islam stehen zahlreiche Bücher und umfangreiches Gemeindeliteraturmaterial zur Verfügung. Wer sich keine Bücher leisten kann oder nicht von sich aus den Drang zum Leben verspürt, sollte sich zumindest diesem Angebot zuwenden und eine feste Zeit für das Studium einplanen. Ebenso ist wichtig, ein starkes Vertrauen auf Allah zu haben. Der Mensch sollte nicht darauf aus sein, anderen zu gefallen, sondern Allah als die Quelle aller Dinge zu betrachten. Denn durch Allah erhalten wir alles. Beziehungen zu Menschen sollten gepflegt werden. Unsere Öffentlichkeitsarbeit ist oft schwach, wodurch sich auch das Feld der Verkündigung oder des Tabligh verengt. Darauf müssen wir achten. Nur wenige bemühen sich wirklich, ihre Kontakte zu erweitern. Wenn wir hierin wachsen und auch unser Team stärken, werden wir unsere Möglichkeit für Tabligh immer weiter öffnen. Ein Murabbi sollte außerdem den Mut besitzen, dem Bösen und dem Übel entschieden entgegenzutreten. Dies ist eine sehr wichtige Eigenschaft, die ein Murabbi selbst haben sollte und auch in der Gemeinde fördern muss. Ebenso ist Beständigkeit unerlässlich. Es darf nicht sein, dass man ein paar Tage gute Taten vollbringt, einfach für die Tabligh zeigt und sich dem Gebet widmet und danach alles wieder vergisst. Vielmehr muss der Murabbi selbst dauerhaft an diesen Dingen festhalten und diese Haltung auch in der Gemeinde verankern. Wenn Murabbiyan selbst danach handeln, wird dieser Geist ganz sicher auch in der Gemeinde entstehen. Auf diese Weise werden solche Dayane Lillah hervorgebracht, die den Menschen angemessen antworten können und nicht in eine beschämende Lage geraten. Der verheißene Messias sagte, genügt es nicht nur eine Sprache zu lernen oder die Technik des Tabligh zu beherrschen. Das Wesentliche ist das Wissen. Darüber hinaus muss man die Gewohnheit des Nachdenkens und der Reflexion entwickeln und eine feste Bindung zu Allah zu haben. Dies sind viele Eigenschaften, die ein Murabbi besitzen sollte und die er
zugleich auch der Jamaat vermitteln muss. Wenn dies gelingt, können wir eine gewaltige geistige Revolution herbeiführen. Nur dann werden wir in der Lage sein, das Banner des heiligen Propheten Muhammad zusammen in der Welt zu erheben. Nur dann können wir auch die Muslime mit der Wahrheit über das Kommen des verheißenen Messias und Mahdi vertraut machen und sie dazu einladen, ihm den Treueeid zu leisten. Es gibt also viele Verantwortungen, denen wir gerecht werden müssen. Dabei kommt den Murabian eine besonders große Rolle zu. Möge Allah allen die Kraft und Fähigkeit dazu verleihen und auch den Dayan in Allah ermöglichen, richtiges Wissen zu erwerben, eine enge Beziehung zu Allah aufzubauen und die Botschaft des Islam und der Ahmadiyyat bis ans Ende der Welt zu tragen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.